Habe die Ehre und schön, dass du wieder da seist zu Satisfactory. Und diesmal schauen mer natürlich, ob unser kleine Schraubenmanufaktur da geht, aber jetzt braucht mer erstmal noch hoffentlich, dass da noch ein bissel Beton drin ist. Beziehungsweise Zement. Nein. Ach du Kacke. Ja, dann müssen mer uns jetzt erstmal um Strom kümmern. Wahrscheinlich einer wieder laaglaufen ist. Der hat noch. Der hat nix mehr. Wir brauchen unbedingt ein bisschen Kraftstoff. So. So, aber jetzt läuft alles wieder an. Braucht mer nämlich unbedingt Zement. Seit wann ist denn die Animation da drin? Die Frage ist, fährt das dann auch eins weiter um oder nicht? Das ist ja mal cool. Oder verschwindet die Stange dann einfach? Oh, das fährt jetzt auch noch. Ey, die haben echt so ein Brain und ich mein, die sind schon brutal. Da ist jetzt das Problem. An dieser Maschine braucht man 45 pro Minute. Wir haben aber bloß 30 pro Minute. Das heißt, die müsste man im Prinzip nach oben stellen oder man müsste den langsamer stellen. Das war so ein Ding, was man irgendwann mal machen kann. Aber es gibt natürlich auch noch andere Möglichkeiten. Sprich, das so weit übertakten, dass du da mit zwei fahren kannst. Waren halt dann 90 pro Minute. War natürlich auch nicht schlecht. Aber ist halt dann immer so, weiß nicht, Beton so wichtig ist dann, ist immer fraglich, ob sich das dann so rentiert. Auf alle Fälle müssen wir jetzt mal gucken, wie's da ausschaut. Solang wir da nicht fertig komplett gebaut haben, schließt man das eh nicht an Strom an. Okay, da kann ich jetzt hinbauen. So. Dann können wir da jetzt unsere Ding, ja, die Organisation, unsere Container hinbauen. Schon mal nicht schlecht. So. Jetzt schauen wir, ob wir überall alles eingestellt haben. Schrauben, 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 Stangen, Stangen. Okay. Angeschlossen ist da, da, da. Da ist angeschlossen. Da ist angeschlossen, da. Da, da, da. Da. Da, da. Okay. So, die nächste Tätigkeit, was wir denn, ist da einen Strom herlegen. Hab ich da eigentlich? Da hab ich noch nicht. Dann steht das nämlich irgendwann an. Platten. Ist okay, gut. Weil wir, jetzt können wir mal kurz da mal schauen. Deswegen hab ich die ja da hergestellt. Für die braucht man nämlich dann Platten, Schrauben und Platten. Aber das sechs Platten brauchst du pro Ding und 12 Schrauben. Wenn du jetzt sagst, da kommen bei der Produktion drei außer. Du brauchst 12, des san drei mol die do dort. Des san drei so Dinger un die hammer noch net mol. Mir hammer grad mol zwa. Mir hammer zwa mol Platten. Un des heißt zwa mol Platten un die Schrauben. Des heißt, Schrauben kemmen pro Ding 40 pro Minuten außer. Do hammer eindeutig zwei, denk ich mol. Wennst in der Minuten so paar brauchst. Weiß grad nimmer. So. Jetzt müssen mer mol schauen. Do, Strom, wo macht ma den Strom hin? Den jetzt mol do hin mache. Dann hammer kein Zement mehr. Wenn ich's richtig gesehen hab, ja. Jetzt gibt es schon. Do werd gleich wieder der Strom ausgehen. Denk ich mol. Weil mir net viel eine do haben. Ich hab das Gefühl, es steht schon. Naja, steht schon. Ist schon wieder vorbei. So schnell haben 15 Biomasse verballert. Dann kenne mer trotzdem die Masten schon mol herbauen. Un Kabel un alles. Do einer. Do einer. Dann do hinten braucht ma noch einen. Irgendwie müsst ma die do aa verbinden. So. Den ma den Strom einfach do vorn umleiten. Tät ich jetzt einfach mol so sagen. Strommast. So, und jetzt müssen wir uns wohl oder übel um Strom kümmern. Mir können mol kurz schauen, was ma für ein Motorsägen-Ding brauchen. Braucht ma zwar dann aa Sprit, aber es ist besser als wie nichts. Feldforschung ist, glaub ich, nicht. Da ist es. 500 Schrauben. Ach, das kann ma zwar schon mol markieren, aber dann sagt es uns aa an. Wir müssen jetzt erstmal so Strom besorgen, beziehungsweise Biomasse. Gehen ma mol ein bissel rum, nehmen ma wieder ein bissel Blätter und so sammeln. Beste war natürlich Holz, aber können ma das meiste noch nicht abbauen. Können ma hoffen, dass ma viel Holz kriegen. Das können ma machen, aber sonst. Wie klicken ist das jetzt? Klicken. Alter, das hab ich aa noch nie so wirklich angeschaut da herum. Mir ist aufgefallen. Für die Wüsten. Interessant. So. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. 400. Okay, was Stack haben wir schon mal. Das ist aa so was, wieso ma unbedingt weiterkommen müssen, dass ma zu Kohle kommen. Weil dann können ma das automatisch machen und dann haben ma das Geschiss gar nimmer. Weil Kohle ist dann so einfach. Das is wie mit alle annere, du dust en Bohrer hie, dust anschließen, fertig. Mehr musst net mache. Das, was so praktisch is. Interessant. Kannst einfach Ding. Eigentlich voll cool, wenn du do wirklich was umstellen kannst, so. Ohne dass du irgendwie schon was hast. Und dann das kaputt machst und das herrichten musst. Eigentlich wär ganz cool mal. Was bist du eigentlich? Ich nemm do bloß meine Pladel mit. Also reg di net so auf, Dicker. Schau mal, Blätter, Holz, Holz, 23 Holz, super. Geil. Richtig viel Holz hammer noch mitgenommen. Was is das komische Viech? Aber ich dät's aa cool finden, wenn's net nur abbauen kannst, sondern aa anbauen kannst. Es gibt dann also, sagen wir, mit die Nüsse do, die Nussbäume do, die Sachen, die do, oder? Die Barrel-Nuss oder so, dass du die net bloß finden kannst, sondern halt aa einfach anpflanzen kannst. Das Ding. Das tät ich eigentlich ganz cool finden, wenn das so ganget. So, dann gehn mer zum Hub. Hub, Hub. Das hat dabei schon gelangt, das bissel. Das Problem is, dass halt einfach kä Bioressourcen kannst du halt einfach net. Alter, das schaut aber schon geil aus jetzt halt. Das is einfach bloß so ein Mini-Ding. Das is einfach nur gar nix. Das is einfach so wenig, was do steht. Wenn man das mal überlegt. Was do wahrscheinlich schon Leit gebaut haben in der Zeit jetzt halt. Im Prinzip kannst du ganz weit aufbauen und einfach oben über das alles das drüber bauen. Nicht genug Platz im Inventar, ja, genau. Ja, stimmt, das braucht wieder so viel Platz. Ja, da kannst du wieder bloß 200 stacken. Is jetzt gleich wieder voll und dann kann ich wieder net weitermachen. Ja, genau. Das is so ein Kacke. Das is das Einzigste, was mich nervt do dran. Können wir auf alle Fälle schon zwei ganze Dinger reinballern. Das is schon mal ganz gut. Ja, so. Aber 200 über eine. Dann fangt's wieder an zum Durchballern. Nehmen wir dort das eine. Gut. Gehen wir in die Pladel rein. Das kommt rein. Ach, das kann man. Ah ja, einmal cool zu wissen. Das kann man so machen, das kann man so machen. Wie schaut's aus mit dem Strom allgemein? Ich glaub net, dass wir jetzt so viel schon drüber da können. Da braucht man, glaub ich, noch einen da so her. So, jetzt müssen wir mal. Ja, jetzt haben wir ziemlich viel. Ich hab das Gefühl, die do, die dän mehr aus wie die Kleine machen. Oder mein ich das bloß? 30. Aha. Wart mal. Jetzt wart mal. Also ich dät gern mehr von denen bauen, weil das mehr bringt. Das ist mir grad mal so aufgefallen. Die machen auch viel mehr Strom. 9 Sekunden. 6 Sekunden. Jetzt wurscht. So, dann können wir nämlich trotzdem diesmal dabei. So. Dann fangt der zum Bohren an. Also jetzt zweite is eigentlich wurscht, oder? Weil das da drüben läuft einfach so dabei, so zum Spaß der hier eigentlich. So, weil jetzt macht man Schrauben automatisch, jetzt macht man Beton automatisch. Jetzt müssen wir uns dann nur um die Kupferding kümmern. Die können halt dann wieder ganz woanders hin. So, okay. Lass mal kurz schauen. Eins. Eins, genau. Das läuft immer ganz perfekt, läuft das immer. Deswegen ist das auch 100% effizient. Effizienz der Produktion zur aktuellen Produktionsgeschwindigkeit. 100%. Genau so muss das sein. Deswegen kommt da immer vier raus. Bam, vier raus und bam. Natürlich, dass das schneller geht, aber es bringt ja nix, wenn man alles immer nur schneller, schneller, schneller macht. Manchmal ist es einfach so auch schon ganz gut. Dann kannst du einfach mal so 500 Schramm ballern, ohne dass du irgendwas groß machen musst. Schaut so aus. Hey, hey. Das war ja jetzt das bald voll, hey. Dann eventuell sagen, 30, 60. Einfach so scheiße, weil du es nicht perfekt so machen kannst, dass zwei beliefern oder zwei, drei oder so. Das bis 30 gemacht. Macht 30 in der Minuten. Und es braucht 45. Deswegen muss das immer, Ding, das ist immer delayed. Das ist das Problem. So. Wir haben jetzt dann schon 300 Schrauben. So, die Frage ist jetzt halt, können wir Fabrikatoren, den können wir noch nicht machen, weil wir den erst freischalten müssen. Was ist da eigentlich herin? Nix. Interessant. Gut, dass da einfach ein Container rumsteht, ohne Grund. So, jetzt haben wir da Schrauben, Platten, Stangen. Also die Stangen, die werden wir wahrscheinlich irgendwann aufteilen. Aua. Und dann oben drüber Etage bauen mit Schrauben nochmal. Denk ich mal, dass ma das so machen. Ich hab jetzt keinen anderen Grund oder kein anderes Ding, was ma anders machen sollten. 12, 4, 8. Alter. Wie viel das Brain überhaupt? Drei von denen, drei von denen. Deswegen braucht ma dreimal Platten, dreimal Schrauben. Oder? Platten. Kommen nochmal zwei raus. 2, 4, 6. 6, 12, 6, 12, 6, 12, 6, 12. Das Problem ist, dass du zwei Eingänge hast bei dem Scheißding. Glaub ich zumindest. Oder? Doch, du hast zwei Eingänge. Das wird sogar perfekt funktionieren. 53. So. Dann. Dann jetzt gern mal das Ding mal schnell durchballern. Wenn ich's durchgemacht hab, dann sehen wir uns gleich wieder. So, jetzt hab ich mir das meiste schon durchgeballert. Jetzt hab ich mal ein, zwei Sachen da durchgemacht. Stangen, Platten, Schrauben, Kabin. Das is aber mega geil. Schweißapparat oder was auch immer. Da is ein Stromaggregat, obwohl es kein Mensch hernimmt. Bohrersatz. Und die kleine Bohrer. So. Gut, solang das lauft, wird das da herum auch laufen. Das heißt, wir haben da oben hoffentlich schon über 100 Beton drin. Beziehungsweise Zement. Ja, Gott sei Dank. Dann können wir nämlich jetzt aufgehen zum nächsten Schritt. Heißt zur nächsten Milestone-Ding da. Also ab mit dir. Milestone reached. Biofuel will ensure maximum efficiency of biomass burners. Tschüss. To aid in biofuel production, you are now capable of removing foliage that consists primarily of wood. Additionally, R&D inflated your pocket dimension. Ja, schon die ganze Zeit laufen für den Dödel. Brauch aber bloß, wie viel brauch ich für das? Braucht man acht. Und die Frage ist, was bringt das wirklich? Boah, 10 Dinger. Dafür kriegst du für acht vier, ja, mei. Weiß nicht, wie effizient das ist. Vor allem, das kannst jetzt wieder in ein Ding rein da, wahrscheinlich in einen Konstruktor. Bin mir ziemlich sicher. Oh, das muss ich jetzt kurz schauen. Gut, der sagt, dass ich noch einen bauen kann. Ja, Gott, das kann man eigentlich da. Aber das Problem ist, du kannst das nicht richtig automatisieren. Weil du das immer auffüllen musst. Das ist halt einfach nervig. 120 pro Minute und 60 pro Minute. Da kann ich's auch gleich selber machen. Dann selber auffüllen. Das ist das gleiche Prinzip dann. Die Frage ist eh, wie lange das brennt. Brenndauer war eigentlich interessant. Müssen wir jetzt noch mal kurz schauen. Bevor ich da hinten alles durchballert, da ich gern das außer und umwandeln. Weil ich hab nämlich jetzt schon ganz schön viel durch. 90. Doch, der tut doppelt so schnell fast. Also gefühlt auf alle Fälle. So. Schauen wir, dass wir da noch ein paar durchkriegen. Beim nächsten Mal schauen wir dann wegen der Kettensäge. Und vielleicht werden wir das dann auch automatisieren, weil das ist schon sehr nervig irgendwie. Ich möchte einfach das jetzt noch kurz machen, dass wir nicht den Scheiß in unsere Maschinen drin haben. Weil das safe nicht so gut hinhaut. Beziehungsweise nicht so effizient gerade ist. Wenn wir da so Scheiße durchballern. So. Was noch? 22,5. Oh, Alter, das ist jetzt schon ein enormer Unterschied. Da brauchst 300 Minuten. Also das ist, da würd ich mal schon besser sagen. Aber gibt's da nicht nur Steigerung von dem? Das tät ich nämlich schon irgendwie feiern, wenn's da noch mehr geben tät. Weil ich jetzt mal sag, irgendwann hast du halt einfach alles einmal abgebaut. Und dann kannst du nichts mehr draus machen. Ist dann schon logisch, dass du was anderes brauchst, aber trotzdem war's eigentlich ganz cool. 3 Minuten 30 eine Stunde. Jetzt seht ihr sie. 3 Minuten. Jetzt bin ich mal zu Stund spät, oder? 30 oder was? Das muss ich mir mal direkt mal ausrechnen, wie effizient das dann is. So, die haben jetzt noch eine. Dann haben wir 57, 63, 54, der braucht. Das einzige Problem is, der tut ja, durch das, dass der das schneller vertut, braucht er mehr. Er braucht jetzt 4 in der Minute. 4 in der Minute. 3 in der Minute. Aber die machen halt 10 Megawatt weniger. Muss halt auch berechnen. Jetzt tät ich gern noch kurz schauen, was wir brauchen für Ding. Braucht man nur für. Ich kann eigentlich schon fast machen. Ich mach mir jetzt noch schnell, weil dann kommen wir ungefähr auf eine halbe Stunde hin. Brauchen wir Schrauben. Ich glaub, dass wir da schon so viel drin haben inzwischen. Ja, geht. Schrauben. Oh je, je, die Platten, die werden langsam ganz schön voll. Da werden noch ein paar Stangen mitnehmen. Was fehlt jetzt noch? Ah, verstärkte Platten brauchen wir jetzt. Brauchen noch mehr Schrauben. Das hab ich natürlich nicht gedacht. Ding, ding. So. Einmal Kettensäge zum Mitnehmen, bitte. Das Hauptproblem is eher was anderes. Das Hauptproblem, dass ich dort das brauch.